Jawohl. So gut. Ihr seht, wir sind immer noch auf der Bühne. Normalerweise steht der Herr oder ein anderer Herr. Oh, hoffentlich immer Oder mehr auch eine Frau. Einmal auch eine Frau. Ja. Ich habe gerade gedacht. Steht da allein auf der Bühne mit so einem schwarzen Pültli. Heute ist das mal wieder nicht der Fall und ich bin sehr erfreut, weil wir haben ein Sunday Night Studio. Die, die das nicht wissen, ich erkläre es schnell. Das ist ein Format, wo wir ganz interaktiv mit allen, die jetzt hier sitzen und mit allen, die daheim wahrscheinlich am Kaffee schlürfen, ja, sind, wo ihr könnt interaktiv Fragen stellen zu der Serie oder normalerweise zu der Predigt, die am Morgen war. Und heute haben wir so ein mega Special Sunday Night Studio, weil wir über eine ganze Serie den Ralf dürfen ausfragen. Und ich freue mich mega fest, dass das wieder mal stattfindet. Das ist eigentlich mein Herzensformat. Ich finde das so cool, wenn man kann irgendwie interagieren und wissen, was denkt ihr zu den Sachen, die da oben gesagt werden und irgendwie auch, was ist vielleicht noch nicht so übergekommen, wie ihr es habt wollen als Pastoren. Genau, das finde ich mega, mega cool. Hey, ja, schön, Ralf, bist du dabei? Und wie Safi gesagt haben, es ist Zeit für euch, um eure Fragen zu stellen. Können wir schnell die Slide hinten haben? Ihr könnt jetzt eures Natel zücken, den QR-Code einscannen und dann könnt ihr entweder Fragen, die es schon gibt, so upvoten und sagen, das interessiert mich auch, oder könnt eure eigene Frage reinstellen. Das ist wieder sehr spannend, weil es geht ja um eine ganze Serie und kurz, dass ihr hört, für die, die vielleicht nicht so drin sind, hat er nicht gesagt. Es geht darum, um Sätze, wo wir denken, ja, das hat der liebe Herr Jesus doch mal gesagt, zu Lebzeiten, aber eigentlich, wenn man die Bibel genauer schaut, sieht es ein bisschen anders aus. Und Ralf, ich muss sagen, ja, Ralf, ich muss sagen, ich bin gerade ein bisschen abgelenkt gewesen. Ich muss sagen, die Serie ist sehr herausfordernd gewesen. Ich bin jetzt auch ab und zu ein bisschen erstaunt. Ich bin schon sehr lange in dieser Kirche und ich habe hier einen Jesus kennengelernt, der mir auf Augenhöhe begegnet, der mir mit Gnade begegnet, der mich versteht und mir immer noch mal eine Chance gibt, die für mich da ist. Und in dieser Serie ist einfach so bam, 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 wenn's dir nicht passt, da hinten ist die Tür, deine Taten bringen dich in den Himmel, wenn man es ein bisschen überspitzt darstellt. Das kannst du ja nachher dann nachher drauf eingehen. Und einfach sehr viel so, wow, okay, dann muss ich irgendwie leisten oder den Finger mal hinten rausnehmen. Es ist recht heftig zu und her gegangen. Was ist passiert? Wieso habt ihr euch als Leitung entschieden für die Serie? Haben wir unsere Theologie geändert als ICF Basel? Nein, wir haben unsere Theologie nicht geändert. Das ist nicht ICF 2.0 jetzt. Wir haben immer noch den Jesus, der uns auf Augenhöhe begegnet. Aber weil er uns auf Augenhöhe begegnet, sagt uns das ja manchmal sehr deutlich die Meinung. Und wir haben den Eindruck gehabt, wir sollten wirklich das mal so bringen, was hat Jesus eben auch nicht gesagt. Dinge, wo man so allgemein als christlich vielleicht so erlebt oder hört und irgendwie sich zurechtgebogen hat. Und wir haben gesagt, nein, look, das sind ein paar Vorstellungen von dem Jesus, der vielleicht ab und zu zu lieb ist oder uns einmal über den Kopf streichelt und sagt, oh, du bist ja lieb, was hast du? Du auch, Bruce und so, ich verstehe dich ja. Schön. Ja, er versteht uns schon, aber er mutet uns Dinge auch zu. Das Neue Testament, die Bibel mutet uns Dinge zu und das ist wichtig, ab und zu mal wieder wirklich auch deutlich zu sagen, Nachfolge Jesu ist auch eine Zumutung. Aber Theologie haben wir aus dem Grund nicht geändert, sondern sie war schon immer dabei. Wir haben schon andere herausfordernde Predigtserien auch früher schon gemacht und letztes Jahr gemacht und über alles Mögliche schon herausfordernd geredet, auch über Sex, nein, ist egal. Da kommen wir dann vielleicht später noch dazu. Zum Sex? Okay. Ja, okay. Aber das war nicht wirklich ein Thema in dieser Serie. Aber wir fangen mal an mit dem, was du gestartet hast. Übrigens für euch alle, die sagen, okay, das finde ich jetzt gerade, mein Interesse wird geweckt, aber ich habe nicht alles mitbekommen. Auf unserem Kanal, also wenn du ICF Basel YouTube googelst, findest du die ganze Serie. Wenn du auf unser Instagram folgst, dann nachher siehst du die Reels, die immer so Ausschnitte hat von den Predigten, die dir bringen. Und so ein bisschen die provokanteren Ausschnitte, die provozierenderen, die haben wir auch gepostet gehabt. Und fangen wir doch grad mal mit dem ersten an, mit einem Statement von dir, wo du zur Predigt haltest, alles easy. Hat er nicht gesagt? Nie gesagt. Hat er nicht gesagt? Glaube an Jesus ist häufig als eine Art Schutzimpfung verstanden worden. Irgendwann bin ich mal geimpft worden mit dem christlichen Glauben, so eine ganze Dosis Heiliger Geist in mich hineingekommen und das bewahrt mich jetzt wirklich vor einem üblen Leben. Und der wöchentliche Gottesdienst oder Small Group ist dann quasi wie eine Auffrischungsimpfung zu verstehen. Und da heißt es denn, jeder, der den Willen meines Vaters tut, der wird hier auf der Erde schon finanziell gesegnet werden. Das wird niemand sagen, aber so ein bisschen hofft man denn schon, wenn man spendet, dass man nicht zu kurz kommt. Trachte zuerst nach dem Reich Gottes und alles, was du dir wünschst, wird dann auch hinzugefügt werden. Hat er nicht gesagt. Er hat nicht gesagt, dass wir keine schlechten Tage sehen werden. Er hat auch nicht gesagt, dass es uns gesundheitlich immer gut gehen wird oder finanziell es immer gut herauskommt. Er hat auch nicht gesagt, dass alle unsere Gebete erhört werden. Was hat er denn gesagt? Ja, was hat er denn gesagt? Genau, also kein Happy Clappy Leben hat er uns nicht versprochen. Wir haben da gerade eine Frage aus dem Slido zu diesem Thema. In der ganzen Serie ging es darum, Jesus nachzufolgen und nicht unserem zurechtgestutzten Bild von Jesus. Aber warum soll man das tun bei diesem hohen Preis? Ohne große Versprechungen, was bringt einem das denn schlussendlich, Jesus nachzufolgen? Ja, das ist wirklich eine Kernfrage dann. Es ist das Beste, was einem Mensch, glaube ich, passieren kann, mit seinem Schöpfer zusammenzukommen und Jesus nachzufolgen. Aber das heißt nicht automatisch, dass unser Leben, wie gesagt, alles immer easy peasy ist und deswegen alles nur gut funktioniert. Aber im Kontakt zum Schöpfer können wir auf dieser Erde was leben und was aushalten und ein Zeichen setzen, wo es gibt keinen höheren Sinn in unserem Leben. Nichts Erfüllenderes, wie wirklich mit unserem Schöpfer zusammenzukommen. Obwohl manches im Leben gar nicht funktioniert, obwohl manches vielleicht immer schwierig bleibt und man krank bleibt und Schicksalsschläge eintreffen. Es gibt nichts Erfüllenderes, als mit seinem Schöpfer zusammenzukommen. Und deswegen lohnt sich das, absolut. Also eine Frage von der Erfüllung, etwas, was innerlich passiert. Ja, definitiv, ja. Also es ist dann eben, die Umstände können sich ändern, aber eben es ist, die Verbindung ist das, was zählt, sagst du. Genau, also die Umstände ändern sich. Vielleicht müssen wir ein bisschen wegzoomen von uns hier Christen in Westeuropa. Look, Millionen, Milliarden Christen auf dieser Erde erleiden zurzeit wegen ihrem Glauben Verfolgung. Die werden konkret verfolgt, die werden irgendwo angeschwärzt, die haben Probleme bis zum Bach abe und halten an Jesus fest. Man könnte sagen, ja, was bringt das denn? Ja, es bringt die ins Gefängnis in manchen Ländern, zum Beispiel China. Das bringt dich konkret ins Gefängnis. Und warum bleiben wir immer noch bei diesem Jesus? Weil nichts Erfüllenderes in unserem Leben gibt, als mit unserem Schöpfer zusammenzukommen. Und ich glaube, manchmal in unserem, sage ich mal, sehr wohlhabenden Lebensstil, den wir hier haben, geht das ein bisschen unter, dass nicht einfach darum geht, ein bisschen ein Lebensverbesserungsprogramm aufzubauen mit Jesus, sondern wirklich die Verbindung zum Schöpfer zu pflegen und dann der tiefste Friede und auch der tiefste Erfüllung zu finden von unserem Menschsein. Und du hast auch angetönt in dieser Predigt, dass Schicksalsschläge, wie du sie vorher auch angetönt hast, dass die nicht von Gott kommen, dass er das nicht verursacht, aber dass er das schafft, sie in dem Sinn, wenn man offen ist für sein Wirken in seinem Leben, in etwas umzuwandeln, wo wieder eine neue Frucht, eine neue Pflanze sozusagen zum Blühen kann bringen in deinem Leben. Würdest du denn sagen, ich habe dich etwas Ähnliches schon mal im Online-Studio gefragt, braucht man denn einen Schicksalsschlag im Leben, dass man so richtig versteht, was für einen Wert Gott im Leben hat? Nein. Ich würde sagen, nein, es braucht nicht den Schicksalsschlag. Ich wünsche das keinem Einzigen, irgendeinen Schicksalsschlag zu erleben, wo das Leben aus den Fugen geht. Das glaube ich nicht, dass das gebraucht wird. Aber Gott kann das ohne weiteres gebrauchen in unserem Leben, dass wir eine höhere Realität in unserem Leben verankert werden, in der Beziehung zu Gott wirklich wachsen dürfen. Und manchmal werden Dinge sogar, die ursprünglich schlecht angefangen haben, hinterher wenden sie sich zum Guten. Vielleicht schon im Diesseits. Vielleicht schon im Diesseits. Mit einer kleinen Andeutung. Es kommt noch etwas nachher. Gut. Hast du noch eine Frage gesehen im Slido zu dem Thema? Nein, nicht direkt zu dem, nein. Okay. Also wenn ich jetzt das richtig verstanden, wenn wir jetzt so ein bisschen die Predigt eben, es ist nicht alles easy, was Jesus sagt, irgendwie so ein bisschen zusammenfasst. Es ist die Erfüllung, die innerlich passiert. Umstände können sich ändern. Gott kann sogar äußerliche Umstände nutzen, um auch sich selber zeigen in deinem Leben. Gehen wir doch mal weiter. Jetzt ist es noch ein bisschen einfach gewesen, weil das ist eine Predigt, die du gehalten hast, aber der Mats hat zum Thema YOLO, genau, was ist der Untertitel? Weißt du das noch? Wir sehen es uns gerade im nächsten Video. Hat er nicht gesagt? gesagt? Nie gesagt. Hat er nicht gesagt? Jesus sagt genau das Gegenteil. Es kommt sehr wohl darauf an, was du machst. Und dann ist nicht wichtig, sagt Jesus, was du glaubt hast, ob du in die Kirche gegangen bist, ob du getauft bist, ob du in der Bibel gelesen hast oder was deine Herzenshaltung ist. Versteh mich nicht falsch, das ist alles auch wichtig. Aber entscheidend ist etwas anderes. Entscheidend ist, und das sage jetzt nicht ich, gell? Das sind nicht meine Worte, sondern das sind die Worte von Jesus. Entscheidend ist, ob du den Willen vom Vater im Himmel gemacht hast. Es ist also nicht entscheidend, was du in deinem Leben mit deinem Maul bekennt hast, sondern es ist viel entscheidender, ob du mit deinen Handlungen dem Bekenntnis nachkommst, das du aussprichst. Wenn du Jesus hier zulässt, ist es schon noch krass, dass Jesus das Zeug rauslässt. Hat er das wirklich so gemeint? Ich glaube, der Untertitel zu dem ist irgendwie gesehen, es geht nur um dein Herz und deine Taten sind egal. Dazu haben wir auch gerade eine Frage aus dem Slide, und zwar, was bedeutet es, Jesus nachzufolgen im 21. Jahrhundert? Wir können ja nicht alles kopieren, was er gemacht hat. Und das ist mir auch, die Predigt hat mich irgendwie am meisten geprägt aus dieser ganzen Serie, weil ich irgendwie seit klein auf erzählen alle, ja, weißt, es geht um dein Herz, du meinst es ja gut, du kannst ja nichts dafür, wenn das passiert ist, und Gott schaut ja nur aufs Herz, wir sind ja nur Menschen, wir sind ja nicht Gott selber. Und da habe ich mir das auch, also habe ich mir die Frage auch gestellt, wie sollen wir denn als Menschen können so handeln wie Gott, wenn ja Gott aber, also wenn Jesus ja Mensch war, aber trotzdem auch Gott. Also wie sieht denn das aus für uns heute wirklich? Ja. Nächste Frage. Ich finde, das ist natürlich eine spannungsvolle Aussage und auch die Bibel hält uns in der Spannung drin, zu glauben, unser Herz in Herzenshaltung zu sein und gleichzeitig challenge sie uns und fordert uns extrem heraus, auch eben den Willen des Vaters zu tun, also irgendwo eine konkreten Aktion zu machen. Wie kann das aussehen für dich? Wie kann das aussehen für mich? Ich glaube, das ist sehr unterschiedlich in unserem beruflichen Umfeld, in unserem familiären Umfeld, in unserem Nachbarschaftsumfeld und so weiter. Ich denke, wir sind auf verschiedenste Weise gefordert und rausgefordert. Ich glaube, wenn ich jetzt mein eigenes Leben betrachte, was kostet mich zum Beispiel meine Nachfolge? Dann würde ich sagen, look, es kostet mich fast alles an Energie immer wieder. Energie, mich auf Menschen einzulassen, wo ich manchmal denke, ich wechsle lieber die Straßenseite. Weil so Vollpföchte, wo ich einfach denke, lack mich doch, du ehrlich. Und Jesus erinnert mich permanent daran, Ralf, ja, look, du bist auch so ein Pfosten, hä? Du bist auch einer der, einfach auf der anderen Straßenseite. Ja. Ja. Und das kostet mich wirklich als Energie, mit Menschen zusammen zu sein, die nicht nur anders denken, anders ticken, sondern wirklich von mir was fordern auch. Ob sie Vergebung fordern, manchmal fordern sie Geld, manchmal Aufmerksamkeit. Das fordert mich manchmal viel an Zeit, an meiner Freizeit, einfach mit Menschen zusammen zu sein oder in Situationen mitzuhelfen oder sich mitzuengagieren, mitzuputzen, irgendwo mit aufzuräumen, Leute zu besuchen, wo ich an sich keinen Bock drauf hätte und lieber was anderes machen würde. Ich glaube, das sind alles Sachen, wo wir im 21. Jahrhundert tun können, ganz konkret in unserem Alltag. Und sagen, manchmal kostet mich Geld. Einfach Leute fragen und sagen, hey, kannst du mir das geben? Oder über meine normale Spenden darüber hinaus. Ja. Und sagen, kann ich nicht irgendwo engagieren? Es kostet mich was, ja? Es ist wirklich, es ist im 21. Jahrhundert ziemlich real, das zu leben. Hier, aber auch sicherlich an ganz vielen anderen Orten weltweit. Tut das beantworten? Ja, also ungefähr. Wie das heute kann aussehen kann, ist eigentlich bei jedem ein bisschen verschieden. Eben, es gibt Situationen, wo es dich wie kann Geld kosten kann, weil jemand sagt, hey, ich bin in Not, jetzt gerade mega finanziell und ich bräuchte dich jetzt gerade oder deine Finanzen gerade oder eben, wie wir es auch beim Manfred schon gesehen haben, dass wir ihm wie dienen, indem dass wir ihm helfen, seine Wohnung auf Vordermann zu bringen. Ja. Genau so. Ja, ich meine, je nachdem, zum Beispiel in welchem beruflichen Umfeld du bist. Wenn du in der Position bist, wo du sag ich mal, viel Einfluss hast oder viele Mitarbeiter hast, dann werden Leute auf dich schauen als Chef oder Chefin und sagen, okay, wie macht er das jetzt? Und wenn man weiß, der ist so Nachfolger Jesu oder geht in eine Kirche, dann werden Leute genau beobachten, das tun. Kollegen irgendwo an dem Arbeitsplatz oder Studienkollegen werden nachfragen, okay, warum bescheißt du nicht? Warum bist du sogar mutig zu sagen, ich stehe dazu oder ich lüge nicht, obwohl ich es doch vom Vorteil wäre? Und das sind alles die Situationen alltäglich, wo wir alle irgendwo gefordert sind und ja, mehr oder weniger dann rausgefordert sind, jetzt Jesus nachzufolgen und einen Unterschied zu machen. Aber wieso hat denn Jesus das, also das, was er auch zitiert hat, der Bibelvers, oder, wo Jesus eigentlich sagt, wenn ihr werdet anklopfen und so, und er sagt, wir haben sogar irgendwie Wunder in die Namen da, und dann sage ich, ich kenne euch nicht. Wieso hat er das so krass gesagt? Ist das ein Weckruf gewesen an die Audienz? Vielleicht kannst du uns ein bisschen in den Kontext reinnehmen, weil das ist nicht unbedingt so in einer Linie mit Wort, wo ich jetzt, vielleicht ist das nur das, was ich in der Bibel lese, dann suche ich mich Ich glaube, definitiv ist es ein Weckruf. Ein Weckruf an die Personen, die Hörer der damaligen Zeit, wo sich hinter versteckt haben, hinter religiösem Tun. Wirklich hinter religiösem Tun. Und ich denke, in der Herausforderung stehen auch wir, dass wir uns manchmal, ja, ich gehe ja in den Gottesdienst, ich spende, ich mache das und so. Und Jesus und wie wegruft, hey, es gibt im Fall noch viele andere Sachen. Und du wirst wirklich mit deinem Handeln auch mal zur Rechenschaft gezogen. Also nicht einfach sich verstecken, ja, ich bin halt ein bisschen für mich fromm, der Jesus und ich, und wir umarmen einen Baum, dann ist alles gut. Nee, das stimmt eben nicht. Ich glaube, es ist wirklich als Weckruf zu verstehen, der damaligen Zeit, aber auch definitiv in unsere Zeit hinein. Jakobusbrief, wo der Luther extrem Probleme mit hatte und sagte, der Jakobusbrief, der sollte gar nicht in die Bibel rein, der spricht ganz viel davon, dass Glaube und Werke zusammenhingen. Und der Luther hat ja dagegen gekämpft, dass man eben nicht aus Werke in den Himmel kommt. Und er hat immer gesagt, die stroherne Epistel, also diese hat nicht viel Gehalt. Aber der Jakobusbrief ist voll davon und sagt, wie du redest, daran entscheidet sich das. Was du tust oder nicht tust, daran entscheidet sich den Glauben. Man wird es sehen, den Glauben wird man den Taten sehen können. Und wir müssen die Spannung zusammenkriegen, dass wir uns das auch zumuten und sagen, dass man kann das sehen, ob wir ein Jesus-Nachfolger sind. Das passt jetzt gerade dazu. Der Mats hat in dieser Predigt auch gesagt, ja, eben, Christen haben so viel Gutes hier durch ihre Taten. Wegen uns gibt es zum Beispiel das Bethesda oben, oder das ist ganz klar christlich geprägt, oder dass man den Armen hilft und so. Und ich habe dann irgendwie gefunden, es ist so schwierig, finde ich, trotzdem als Christ irgendwie, obwohl man so gute Werte hat, wie das auch wirklich sichtbar zu machen in der Welt, weil es gibt ja Spitäler und dort, alle, die dort arbeiten, sind nicht unbedingt Christen, weil sie glauben, doch, in der Bibel steht, wir sollen den Kranken helfen, das mache ich jetzt wegen dem. Und ich finde, das ist mega, also ich finde es schwierig, dort wieder so ein christliches Zeichen zu setzen, weil es gibt viele gute Menschen, die das aber nicht aus ihrem Glauben heraus machen. Und dann spielt das auch vielleicht ein bisschen rein, in das, wenn es jetzt ein guter Mensch wird geben, der all das so macht, wie es in der Bibel wird stehen, eben, hilft diesen Leuten und tut immer das Gute machen, aber glaubt wie nicht, dass Jesus Gottes Sohn ist. Was ist denn mit diesen Leuten? Geht es dort nur ums Handeln oder ist es egal, was im Herz wie vorgeht? Das ist eine Frage da, es leider, aber es gibt auch Leute, die nicht Christen sind, die Gutes tun. Für was brauche ich denn Jesus? Also es sind mehrere Fragen, die jetzt da zusammenkommen. Die erste ist, eben, mit schwierig in unserer Zeit Gutes zu tun. Das war der Anfangsweg. Ich glaube das nicht. Ich glaube nicht, das ist zu schwierig. Klar, es gibt heute Spitäler, es gibt heute Altersheime, es gibt Ärzte bei uns hier. Wir sind sehr, sehr gut versorgt. Wir leben von einem Erbe von sehr viel christlichen Engagement, vor allen Dingen auch in der Region Basel hier. Wir haben durch die Jahrhunderte viele wirklich engagierte Christen und Christinnen als Unternehmer haben hier gespendet und Sachen ins Leben gerufen. Allein die Christin der Spittler, der hat ja wahnsinnig viel Werke hier ins Leben gerufen. Basel Mission, Krishona, Blindenschule und so weiter. Klar, wir leben von dem Erbe, dass wir in so einer, sagen wir, Infrastruktur leben, wo sehr viel engagierte Christen und Christinnen das aufgebaut haben. Aber es gibt definitiv noch enorm viele Möglichkeiten in unserem Alltagsleben, Menschen zu helfen, zur Seite zu stehen, Zeit zu geben, Privatfinanzen zu geben, Leute zu begleiten. In unserer Straße zum Beispiel leben ein paar ältere Leute und dann gehen immer wieder ein paar Leute mit der einen Frau da spazieren, indem man sich zieht, man setzt sich hin, redet mit denen. Das ist einfach Zeit und Energie, wo du einfach gibst, ohne weiteres ein Altersheim vielleicht auch geben könnte. Die Frau lebt jetzt noch daheim und das kann man machen. Das kann man machen. Ich glaube, wir müssen mit offenen Augen durch die Welt gehen und nicht jetzt danach suchen, ja, wo liegt denn jetzt einer unter der Brücke? Bei uns liegt jetzt keiner unter der Brücke. Das sind jetzt nur, okay, ja, da kann ich halt nichts machen. Ne? Ja, ich bin dumm gelaufen. Ne? Ja. Aber was sagst du, ist denn der Unterschied, wenn Ich das jetzt als aus dem heraus mache, dass ich glaube, dass das ist das, wozu wir berufen sind als Christen oder den anderen zu helfen, und zwischen Leuten, die einfach finden, jo, das macht man so. Genau, das war die zweite Frage. Es gibt ja viele Menschen, die arbeiten in diakonischen Berufen, in sozialen Berufen drin, sind sehr engagiert, spenden, sind wirklich sehr gute Humanisten und auch in unserer Region, die wirklich sehr viel Gutes tun. Ich kenne selbst einige Leute, die sind wirklich engagierte, tolle Menschen. Die kennen Jesus nicht und finden auch nicht sehr als notwendig da drin. Ja? Am Endeffekt wird Gott beurteilen, was das heißt. Das ist nicht mein Job. Ich bin froh, dass die Menschen sich engagieren. Ich bin froh, dass sie das machen. Wie das Gott letztlich beurteilt in seinem Denken und wie er das auch hinterher zusammenfasst, das werden wir alle erleben. Und ich bin froh darum, dass ich nicht der Richter bin. Wir haben jetzt fest darüber geredet, oder, was wie draussen passiert. Also eben, dass man den Leuten, die arm sind, kann helfen kann. Das, also, ist sehr nach außen fokussiert, finde ich. Und Mats hat auch sehr kontroverses Zeug rausgelassen, wie zum Beispiel kein Bock mehr, Christen zu bespaßen. Oder, Hat er das gesagt? Ja. Oder, Wo arbeitet der? Er ist hier angestellt übrigens. Oder eben auch, dass er erzählt hat eben von so einer Begegnung, wo er jemandem geholfen hat und gesagt hat, das ist ein Gottesmoment gewesen, den er erlebt hat. Und dann hat er gesagt, das wirst du im Gebet und im Worship nie so erleben. Und dann ich, wo Drum da oder Worship mache und alles, dann schreit alles in mir auf, weil ich denke, das kannst du einfach nicht so sagen. Und es hat mich wirklich beschäftigt, dass ich irgendwie gedacht habe, ja, hat denn das, was wir hier innen machen, keinen Wert? Ist das nicht auch anderen Leuten zu helfen, wenn ich irgendwie als Sänger da oben, wie Debbie oder so, einen Moment schaffe, wo jemand kann mit meiner Stimme, wenn ich singe, irgendwie zu Gott kommen? Ist das denn nicht auch wie so einem Patient helfen, wie es der Mats auch in der Predigt genannt hat? Weil es eben wie sehr fokussiert war auf das, ihr müsst rausgehen, geht den Armen helfen, geht das machen in das soziale Werk. Wie siehst du das? Ist jetzt mehr persönlich angehaucht. Genau. Matthias. Sophie's on fire. Die Aussage ist sicherlich spitz, wo er da macht. Stimme ich zu. Ich kann sie aber unterstreichen. Ich habe jetzt einer meiner intensivsten Gottesmomente, so wie ich auch meine Gottesbeziehung lebe. Und ich denke, Matthias hat vielleicht auch was Ähnliches drin, aber die intensivsten Gottesmomente habe ich an Orten erlebt von tiefsten Armut, das war im Slums von Manila und war in Afrika, in Malawi, an Orte, wo ich dachte, das ist unglaubliche Not und Armut und kann Menschen dienen, helfen oder einfach bei ihnen zusammensitzen und miteinander letztlich nur weinen und sage, ja, ich bin einfach nur da. Das sind meine intensivsten Gottesmomente gewesen. Ich würde aber nicht jetzt in diese Richtung zuspitzen und sagen, du kannst das, jeder kann das nur als intensivsten Moment in solchem Umfeld erleben. Ich bin durchaus der Meinung, dass Leute mit ihren Begabungen, auch mit ihrer Gottesbeziehung, je nachdem, wie deine Gottesbeziehung lebt, auch sehr wohl im Worship, indem ich meine Gaben einsetze, mich am Sonntag auch in der Celebration oder drumherum einsetze, sehr wohl kann ich dort auch tiefste Gottesmomente erleben. Ich würde das nicht komplett gegenüberstellen. Aber da, wo du Menschen, sag ich mal, so nahe kommst in Not, und das ist ja das, was er anspricht, ich glaube, da passiert wirklich was vom Gottesmomentum, wo Gott durch dich selbst einem so nahe kommt und Menschen geholfen wird. Und wirklich du siehst, wie ein Stück Leben aufblüht. Das siehst du jetzt nicht automatisch in jedem Gottesdienst, bei uns oder so nicht, du siehst die Gesichter ja gar nicht richtig. Aber der Punkt ist ja, look, da hast du eine direkte Begegnung mit dem Menschen in Not und du kannst durch den Mitwirken, kannst du sehen, wie ein Stück Leben gerade aufblüht vor Ort. Und das ist sicherlich ein sehr intensiver Moment. Aber ich würde nicht das als besserer Moment bewerten als ein Besuch in einem Gottesdienst, so ein Momentum in Zusammensein, wo Christen zusammen sind und sagen, wir feiern zusammen diesen Jesus. Wir kommen bewusst zusammen und wollen den Gott loben und sagen, hey, das ist unser gemeinsamer Jesus hier, unser Gott. Ja. Also auch zum, In Zusammenhang noch stellen. Ich habe das einfach als mega ehrlichen Moment erlebt, dass mit dem, ich habe keinen Bock zum Christen bespaßen. Wichtig ist ja dann, auf was er Bock hat. Wir können das auch nachher noch posten, den Ausschnitt. Weil eben, er hat gesagt, was er wirklich will, ist Jesus erleben. Und er will sich nicht überlegen, was wir da für ein Programm machen, dass möglichst nächsten Sonntag wieder ein paar Leute in die Kirche kommen, sondern er will, dass wir zusammen mit Jesus unterwegs sind. Das habe ich recht auch krass gefunden. Wir haben auch noch eine Frage drin, die bislang hier über so leistungsorientiert hat. Was macht man, wenn wir Christen so leistungsorientiert werden? Wir haben jetzt viele Fragen gehabt, so, was brauche ich denn Jesus überhaupt, um den Leuten zu helfen oder eben dem Auftrag von Jesus zu antworten? Ich verstand, das ist es nicht, weißt, wie so ein bisschen umdreht eigentlich bei Jesus. Es geht ja nicht darum, dass wir zuerst sagen, oh, Jesus hat mir gesagt, ich soll etwas machen, jetzt mache ich es. Sondern das Evangelium ist ja, dass wir zuerst etwas empfangen und dann aus Dankbarkeit heraus, als Reaktion, als Antwort, wachsen uns der Wunsch, zu anderen Menschen so sein, wie wir Jesus zu uns auch erlebt haben. Oder? Es geht ja nicht darum, eben einfach schauen, oh, wir können Christen mehr arbeiten, andere nicht, oder wie auch immer. Es ist ja wie ein umdrehter Weg. Ja. Genau. Ja, okay. Du hast es sehr gut erklärt. Du hast wie wollen sagen, es ist wie nicht die Leistung, die du musst erbringen musst, sondern es ist das, was mit dir passiert, was dann die Leistung erbringt. Ja. Okay. Ja, genau. Einfach das nochmal schnell so. Ja, voll. Ja. Recap. Genau, aber eigentlich sollte mir Fragen stellen. Okay. Sorry. Ja. Gut erklärt, oder? Gut, dann gehen wir doch zur nächsten Frage, Ausschnitt, wo der Dani Lipp predigt hat, unser Location Pastor im ICF Lörrach. Und dort hat er zum Thema predigt, Hauptsache, es stimmt für mich. Hat er nicht gesagt? Nie gesagt. Hat er nicht gesagt? Es ist normaler als je zuvor, dass man unsere Bedürfnisse sehr, sehr stark in den Fokus nimmt und alles auf unsere Bedürfnisse angepasst wird. Was passiert, wenn sich das Ganze auf unsere Theologie, auf unser Bibelverständnis, auf unseren Glauben, auf unser Gottesbild überwälzt? Wir passen gewisse Bereiche so an, gerade dort, was schwierig wird, gerade dort, was spannungsvoll wird, fangen wir es so ein bisschen zurechtschnibbeln, dass es für uns reinpasst. Dass wir die Spannung irgendwo aushalten. Ich habe hier mein eigenes Focus Cap gebaut. Ohne Witz, das ist eine Erfindung für Menschen, die in einem Grossraumbüro arbeiten. Sonst können sie sich nicht fokussieren, oder? Und ich habe das Gefühl, manchmal lesen wir dann so Bibeln. Ich erkenne das sehr schnell, wenn ich passende Bibelvers für die individuelle Argumentation fange an zu suchen. Das heisst, wenn ich Bibelvers suche, die genau das sagen, was ich meine. Siehst du, da steht's. Und ob dann noch jemand anders etwas steht, wo das in Frage stellt, das interessiert mich nicht in dem Moment. Ich liebe das. So ehrliche Moment vom Prediger auf der Bühne. Er ist dann noch weitergegangen und hat gesagt, er merkt das auch in Situationen, wenn er schon innerlich so ein paar Argumente zurechtlegt mit so ein paar Bibelvers, falls dann irgendjemand mal etwas fragt zu dem, dann kann er gerade kontern. Und eigentlich seine Motivation, also er spürt, da ist irgendeine Unsicherheit, irgendetwas, was nicht ganz sauber ist, darum muss er sich das schon zurechtlegen. Ich kenne das auch von mir persönlich, zum Beispiel vom Worship-Leiter, dass ich auch sage, ich habe irgendwie einen Punkt, der ist mir auf dem Herz und dann finde ich noch eine passende Bibelstelle, das muss ich auch zugeben. Ist aber auch nicht immer noch schlecht, irgendwie mit guten Absichten, aber trotzdem bleibt dann die Frage, und die haben wir da bis leider drinnen, auch wenn man jetzt das spürt, können wir denn je davon ausgehen, dass wir ein unverstelltes Bild von Jesus haben? Also auch wenn wir sagen, Heiliger Geist, du uns auch überführen, sag du uns das genauso, wie du es meinst. Wir sind doch immer auch ein Stück weit, steht da, Gefangene unserer Zeit mit einem verfälschten Blick auf Jesus. Also bist du eigentlich sicher, dass deine Ansicht von Jesus, deine Auslegung von der Bibel und dein Gottesbild nicht nur eigentlich auf dich maßgeschneidert ist? Also ich glaube, wir haben nie einen ganz unverstellten Blick auf Jesus. Eben, da müssten wir ja außerhalb von uns sein, wie wir außerhalb von Zeit und Raum irgendwo unser Leben betrachten und auch die Bibel außerhalb betrachten. Das geht ja gar nicht. Wir haben immer eine kulturelle Brille, wir haben immer eine Brille von unserer eigenen Geschichte, von den Dingen, wie wir geprägt worden sind. Dann haben wir noch eine Brille von unserem Umfeld, wo wir aufgewachsen sind. Wir wohnen jetzt hier in Westeuropa, ein Asiate, ein Eskimo, die lesen, der Herr ist mein Hirte, ganz anders, als wir das vielleicht lesen, wenn wir ein paar Schafe auf der Weide sehen und so. Wir sind nicht außerhalb von uns. Wir können nicht von uns behaupten, so wie wir es jetzt gelesen haben, das ist jetzt nun definitiv 100%, also das hat jetzt der Heilige Geist mir gerade eingeimpft und das ist auch so. Also so ist es denn ganz richtig, das glaube ich nicht, nein. Und schnell eine Zwischenfrage, wenn jetzt ganz viele Leute das so auslegen, kann man dann davon ausgehen, dass es dann richtig ist? Das ist auch eine ganz gute Idee. Also ich finde ja für jede Idee, für jede Theologie in der Bibel finde ich dir irgendeine Bubble, die da mitmacht. Sagt, wow, na, das sehen wir auch alle gleich so. Weißt du, die größte Bubble? Ja, und die größte Bubble, die ist dann hundertprozentig recht. Ja, genau. Man nennt das Familienglaube. So, weißt du, in der Familie, wenn die Kinder klein waren, dann haben meine Kinder genau dasselbe geglaubt, wie wir geglaubt haben. Weil Papa, Mama, die glauben ja das, wir folgen das. Das ist richtig, wohl. Und dann wurden die Kinder älter. Naja, das lassen wir. Das überspringen wir jetzt. Aber wenn viele da glauben, ich glaube, eine der ganz wesentlichen Frage von der Bibelauslegung, von der Hermeneutik, oder wie lesen wir denn die Bibel, gibt der täuferische Tradition, das ist der linke Flügel von der Reformation, die damals wirklich Kirche und Staat richtig trennen wollte, der Zwingli, Luther und so weiter, die sich vom Luther dann auch konkret und vom Calvin ein bisschen abgetrennt haben, weil sie wirklich als freie Christen unterwegs sein wollten. Die haben eine Tradition gepflegt, wo ich heute noch sehr wichtig und gut finde, wo ich auch selbst praktiziere, immer wieder. Und die haben gesagt, Leute, Bibelauslegung passiert im Kollektiv. Das passiert nicht einfach mit dir und dem Herrn Jesus und dem Heiligen Geist in deinem Kämmerlein und dann bist du 3 Tage weg und kommst wieder, aha, hier ist es. Sondern sie haben immer gesagt, das müssen wir miteinander lesen. Wir lesen miteinander die Bibel und wir legen sie miteinander aus und wir kommen zum Schluss hinterher, dass der Heilige Geist uns das jetzt wirklich gesagt hat. Und das ist durchaus sehr kontrovers immer praktiziert worden. Die haben sich auch recht gestritten und wieder gespaltet und alles Mögliche dann. Aber die Idee, die Grundidee ist wirklich die, dass wir als Einzelperson immer ein Stück nur erkennen. Wir erkennen nie das Ganze. Wir brauchen die anderen, um die Bibel miteinander zu lesen. Deswegen ist es so hilfreich. Ich tue manche Predigten immer, oder früher habe ich das ganz regelmäßig gemacht, auch mit dem Manuel Schmid noch zusammen. Wir haben uns gegenseitig zum Beispiel Predigten vorher geschickt. Und du sagst, lest du so mal durch, wie findest du die? Und dann haben wir uns Feedback gegeben. Und ihr wollt gar nicht wissen, was wir für ein Feedback gegeben haben. Hat immer angefangen, ja, ganz toll, ja, ist gut. Und dann, okay, den Teil haben wir immer übersprungen und dann kam so eine Seite, ja, das ist jetzt nicht, das ist schlecht. Und das ist enorm hilfreich, seine eigene Predigten, seine eigene Auslegung einfach hinzulegen, zu sagen, was denkst du darüber? Und dann andere darüber sehen zu lassen, machen, wir praktizieren das heute auch noch. Mit Matthias Saladin, mit Daniel Lipp, ganz bewusst, oder Christina Bregge oder andere, die predigen, wo wir sagen, hey, lass uns einen Blick drauf werfen. Nicht, weil 4 Augen mehr sehen, sondern wir glauben, dass der Geist uns zusammen was zu sagen hat. Und wir müssen lernen, aufeinander zu hören. Auch auf die Bubble, die es ganz anders sieht. Also das heißt, du sagst, gesundes Bibelverständnis entsteht in der Gemeinschaft. Ja. Heißt es denn, bedeutet denn, wenn man dann gleicher Meinung ist, das ist dann Einheit? Ja, Einheit, das ist jetzt vielleicht sehr verkürzt formuliert. Aber ich glaube, wenn wir den Mut haben, uns gegenseitig einander auszusetzen, zu sagen, ich sehe es so, du siehst es so, und vielleicht findet man hinterher wirklich diesen Konsens und sagt, doch, wir glauben, das ist jetzt wirklich gut. Bei der Predigt ist das jetzt noch einfacher, bei größeren, sag ich mal, theologischen Fragen wird es vielleicht dann noch ein bisschen komplexer und schwieriger. Aber das Ringen miteinander, glaube ich sehr wohl, das ist ein ganz wichtiger Prozess ist in der Bibelauslegung, in der ganzen Hermeneutik und wie verstehen wir Gottes Reden in der heutigen Zeit. Und dann auch bewusst dahin zu hören, wo Leute ganz anders sehen. Da sind wir ja auch, eben, wenn wir jetzt über das Thema Bibelverständnis und Einheit reden, kratzt man natürlich auch am Thema C. Aber zu diesem Thema noch, da hat jemand die meist abgewotete Frage da. Jesus hat immer wieder kulturelle Sünden begangen, soll es, glaube ich, heißen. Dinge gemacht, die man damals nicht so gemacht hat. Wo würde er heute so handeln? Also wenn du jetzt gerade darüber nachdenkst, man probiert die Bibel so zu verstehen, Jesus seine Worte zu verstehen, wie er sie gemeint hat, sie zu interpretieren in der Gemeinschaft mit dem Heiligen Geist zusammen. Siehst du gewisse Tendenzen, vielleicht auch sogar in unserer Kirche oder als Christen in der Schweiz, wo du sagst, ja, Da könnte es sich auch mal lohnen, ein bisschen einen anderen Weg einzuschlagen, als kulturell sonst üblich ist in unserem Land. Da haben wir uns zu fest angepasst an die Kultur, wo wir leben. Und Jesus hat ja immer wieder eben so kulturelle Sünden begangen. So, das ist ein Punkt, wo wir als Schweizer Christen sollten eine kulturelle Sünde begehen. Also ich mache einen Schritt zurück. Ich glaube, wenn Jesus jetzt hier wäre, in der Schweiz predigen würde, wo würde er anecken? Ich glaube, er wird anecken beim Geld. Ich glaube, er wird noch mehr über Geld reden, als er jemals schon geredet hat, weil wir ein sehr wohlhabendes Land sind. Er wird wahrscheinlich über Steuern reden, wie die verteilt werden. Okay, ja. Wahrscheinlich wird er über Militärpflicht reden. Und du musst ein bisschen begründen. Du liest jetzt einfach, also ja, wie kommst du auf das? Ja, der Herr Jesus hat mir das gesagt. In der Gemeinschaft und der Einheit. Nur in deiner Bubble, Ralf. Habe ich jetzt gerade so gehört. Nein, das ist ja eine hypothetische Frage. Du stellst die hypothetische. Ja, Jesus hat damals kulturell wirklich daneben über viele jüdische Gesetze sich darüber hinweggesetzt. Also Gesetze, wo getan oder wo festgelegt waren und das gute jüdische Leben an sich regelten, ein frommes Leben regelten, Almosen geben und so weiter, sich ja nicht mit anderen Leuten abgeben, wenn man dann unrein wird, Ehebrecher, nach Leuten heimgehen, wo andere gemieden haben. Das sind ja kulturelle Grenzen, die Jesus permanent übertreten hat. Und gesagt hat, also halte ich mich nicht an, das ist das Reich Gottes, wozu die Menschen kommt und so weiter. Und wenn man das jetzt als Ausgangslage nimmt für, wenn Jesus heute hier wäre, dann würde er wahrscheinlich auch diese Grenzen überschreiten und sagen, ja, Militärpflicht, Leute, mein Reich ist vom Frieden. Müssen wir wirklich ein Militär haben? Müssen wir wirklich Frieden schaffen mit Waffen? Wer glaubt das? Müssen wir als Christen nicht da vielleicht eine andere Position einnehmen? Der Täufer, der sich rigoros im Militärdienst immer verweigert, bis spät in den 80er Jahren noch. Und gesagt, nein, wir machen Zivildienst. Und ich sage, nein, ich diene nicht an der Waffe, das mache ich nicht. Ich selbst habe Zivildienst gemacht, bin verurteilt worden dafür. Musste dann so und so viele Monate länger machen und vom Gericht mich verantworten, noch in Deutschland. Das ist noch richtig so mit Richter und allem Möglichen gewesen. Ich habe das aus Überzeugung gemacht, weil ich glaube, das Reich Gottes ist wirklich ein Friedensreich. Wir werden mit Waffen nicht irgendwo Frieden schaffen, das stimmt nicht. Aber das ist ein großes Thema, das gibt das ganze Fass. Aber ich glaube, so wird Jesus kulturelle Dinge bei uns auch überschreiten und die in Frage stellen oder sich mit Menschen abgeben, wo wir jetzt sagen würden, ja, das ist jetzt komisch. Aber also wenn du jetzt das als Beispiel nimmst, ich meine, etwas, was ich weiss, was da im Raum ist, du auch nicht das erste Mal gehört hast, dann auch die Frage, ja, wieso müsste man sich als Kirche jetzt auch nicht eine kulturelle Sünde begehen und sich zum Beispiel gegen die Massnahmen vom Bund bezüglich Corona wehren und sagen, wir als Kirche machen da nicht mit, weil es nicht unserem Wert, wie du gesagt hast, entspricht. Warum machen wir das nicht? Das ist ein ganz großes Thema jetzt. Ja. Ja. Wir haben noch... Genau. Wir haben genau noch... Wir haben noch 12 Minuten. Der Josh hat verlängert. Eine Minute, ich habe es gesehen. Nein. Sehr wohl, glaube ich, die Frage muss man sich stellen und der muss man sich auch stellen und sie überlegen, ja, ist es nicht angebracht, jetzt zivile Ungehorsam zu praktizieren? Und gerade in der ganzen Maßnahmenwelt momentan ist das ja häufig auch in manchen Kreisen diskutiert worden, auch in den christlichen Kreisen diskutiert worden, ob wir da nicht in einer Situation sind, ähnlich wie die Dietrich Bonhoeffer war, wo dieses geflügelte Wort damals gesagt hat, im Naziregime, man muss dem Rad in die Speichen greifen. Und das ist ein Ausdruck von ihm gewesen und letztlich, man muss Einhalt gewähren. Man kann nicht mehr zusehen. Aber wenn wir im Rad in die Speichen greifen, dann wird das auch Sünde sein. Also wenn man Hitler umbringt, dann ist das Sünde. Aber wenn man nichts macht, ist es auch Sünde. Egal was du machst, du sündigst immer. Und jetzt müssen wir uns im Gewissen mit anderen klar machen, was machen wir jetzt? Und manche haben mir die Situation jetzt, also manche Christen dann auch so argumentiert, dass wir in einer ähnlichen Situation heute sind. Dem würde ich vehement widersprechen. Vehement widersprechen. Aber das ist ein anderes Thema, weil die Rechtsstaatlichkeit von damals, von diesem Nazi-Deutschland, es war keine Rechtsstaatlichkeit mehr. Es gab diese deutschen Christen, das waren die richtigen Christen, also von den Nazis angeschaut. Und dann gab es bekennende Christen und das ist ein riesiges Thema. Also das kann man nicht einfach miteinander vergleichen. Da tut man wirklich auch vielen Leute, die damals erschossen worden sind, Christen, bekennende Christen, tut man extrem Unrecht damit, also wenn man das überträgt auf die Situation. Aber sehr wohl muss man die Frage stellen und darf sie auch stellen. Und sagen, hey, sind wir in so einer Situation, müssen wir als ganze Gemeinschaft aufstehen und müssen sagen, nein, da machen wir nicht mit. Und das gilt es immer wieder zu fragen in unserer Zeit. Wa? Aber eben, ich nehme an, in dem Fall in deiner Meinung sind wir nicht so weit, dass man das müsste machen. Nein, definitiv nicht. Aber das ist ein größeres Thema, wo man wirklich anschauen muss, ja, in welcher Situation sind wir denn? Welche Rechtsprechung hat's denn? Was war denn damals zum Beispiel im Nazi-Deutschland für eine Rechtsprechung? Welche Menschen wurden warum, wie unterdrückt und so weiter? Und wie ist das in irgendeiner Weise heute überhaupt vergleichbar? Also in welcher Situation sind wir da? Und was wurde damals nicht mehr erlaubt, wo der Bonhoeffer gesagt hat, jetzt müssen wir eingreifen. Und zu Recht hat er gesagt, jetzt müssen wir eingreifen. Und ich glaube sehr wohl, so Situationen ganz ohne weiteres gäbe. Wa? Aber was waren die Gründe, was waren die vor allen Dingen theologischen Gründe dafür? Nicht nur einfach die Rechtsstaat, die theologischen Gründe, wo müssen wir Gott mehr gehorchen? Und die Dinge muss man aufzählen und dann muss man das miteinander vergleichen. Wo stehen wir denn heute? Und dann, ich nehme es vorweg, definitiv, wir sind in einer ganz anderen Situation. Ich werde da schnell einwerfen, weil es so ein kontroverses Thema ist und ich habe das Gefühl, wir haben jetzt gerade ein mega grosses Thema aufgemacht mit dieser Frage von dir, Bruce. Es wird nachher draussen noch weitergehen. Also wenn du denkst, what? Und Ralf, ich muss unbedingt mit dir über das reden. Wir sind nachher noch draussen und haben sowieso vor, wenn wir es nie schaffen, alle Fragen zu beantworten, draussen noch weiterzumachen. Also wenn du Zeit hast, Lust und Interesse, dann sind wir drei nachher sicher draussen, werden die Fragen aus dem Slido auch noch beantworten. Also wenn du daheim bist und sagst, ich muss mit dir reden, Ralf, dann bist du da auch immer noch herzlich willkommen. Ich wollte das Also einfach online schnell läuft's wollen, weiter. einwerfen, dass du jetzt nicht denkst, okay, das ist jetzt von der Bühne gesagt worden und jetzt bin ich irgendwie geschlossen und kann jetzt nichts mehr dazu sagen. Geil. Ich weiß nicht, was das ist. Jedes Mal. Genau. Einfach, ich wollte das schnell einwerfen, dass es die Möglichkeit nachher wird geben. Genau. Und mit dem, ich hätte nicht gedacht, dass es langt, aber wir haben noch einen letzten, vierten Clip für euch, wo Christina Bregy predigt hat, darüber, dass Jesus nie gesagt hat, ich werde euch frei machen von allem. Hat er nicht gesagt? Nie gesagt. Hat er nicht gesagt? So let's take another look at international human rights law. When comparing the rights that are guaranteed in international law with Christ's commands, there are really powerful similarities. But there are also two important differences. Firstly, where international law talks about rights, you have the right not to be oppressed. You have the right not to be hungry. The Bible actually speaks about responsibilities. And if you think about God's commands, set the captive free, feed the hungry. So the Bible talks about the responsibilities, not just the passive right, but the active responsibility we have to ensure other people's rights are upheld. Following the example of Christ, I am responsible to live for others out of my own inner freedom. Genau, Christina redet darüber, dass wir als Christen wie frei sind, um unsere Verpflichtungen wahrnehmen und unsere Rechte auch jemand anderem wie schenken. Sie hat das sehr sichtbar gemacht für mich in so einer Geschichte, wo sie gesagt hat, dass sie mit orthodoxen Juden unterwegs ist und sie sich müssen abdecken, damit die sie nicht sehen, und weil das für sie, für die Männer sehr, sehr wichtig ist in ihrer Religion, und dort hat sie wie ihr Recht ihnen geschenkt, dass sie darf sichtbar sein und dass man sie darf hören und darf sehen als junge Frau in Amerika dort damals, genau. Und das hat wie die Frage aufgeworfen, was sind denn Rechte oder Verpflichtungen, die wir wie dürfen, sollen anderen schenken, aber es gibt auch Sachen, wo wir dafür sollen kämpfen, dass wir sie als Christen noch dürfen wahrnehmen, wenn es jetzt wird darum geht, ja, wir dürfen uns jetzt nicht mehr treffen oder es ist jetzt Illegal, Christ sein, das zu bekennen? Wo ist denn die Grenze, wo man sagt, schau, das schenke ich dir jetzt, dass ich da nicht darauf beharre, dass das mein Recht ist oder dass das meine Verpflichtung ist, sondern da wie davon absehen, aus meinem eigenen freien Willen dir das zu schenken? Ich denke, der Unterschied liegt wahrscheinlich darin, in dem Beispiel von der Christina Breggi kam heraus, dass sie persönlich wegen den orthodoxen Juden sich im Auto ganz nach unten gesetzt hat, damit die sie nicht sehen, und Kappe drüber und ihre großen Haare hat verschwinden lassen. Sie hat das Recht gehabt, eben, wie sie es gesagt hat, sie zu zeigen. Aber sie hat darauf verzichtet. Ich habe in meinem Leben jetzt an mehreren Orten immer wieder mal meine Rechte abgelegt, wenn ich mit Leuten zusammen war, die Alkoholiker waren, dann verzichte ich auf Bier trinken oder auf irgendeinen Wein trinken. Weil ich weiß, dass dem einen oder anderen tut das nicht gut, wenn ich dann in der Gegenwart dann eineweg ein Bier trinke. Habe ich das Recht dazu? Natürlich habe ich das. Aber es ist nicht gut für den anderen und ich kann das freiwillig weggeben. Wenn ein Recht in Frage gestellt wird, dürfen sich überhaupt noch Christen treffen. Also Versammlungsfreiheit. Dann würde ich sagen, ja, da müssen wir miteinander überlegen, ob wir das zulassen wollen. Ob das nicht ein Recht ist, wo wir nicht abtreten sollen, sondern ganz bewusst sagen können, wir dürfen uns weiter treffen, vielleicht nicht in so einer Form, aber wir dürfen uns treffen. Das wäre ein Recht, wo ich jetzt definitiv für kämpfen würde und nicht einfach abgeben würde und sagen, nein, da müssen wir neue Formen finden, da müssen wir erfinderisch sein. Aber grundsätzlich, wie in manchen Ländern der Erde ja ist, wir haben das in Nordkorea, wir haben das in China zum Teil, dass Christen sich nicht treffen dürfen und Christenversammlungen nur im geheimen Untergrund stattfinden dürfen, das ist wirklich, da übertreten die Christen immer wieder diese Gesetze und sagen, wir machen es trotzdem. Und das ist richtig so. Ja. Aber bei der individuellen Freiheit würde ich sagen, da können wir häufig Rechte abtreten. Häufig. Wir können den Mund halten. Gesegnet sind diejenigen, die den Mund halten und weil sie nichts zu sagen haben, das wäre schon eine tolle Sache. Ne? Wir könnten einfach eben kein Bier trinken, wenn andere dabei sind, die Mühe damit haben. Wir könnten alles mögliche Sachen sagen, so, ja, verzichte ich drauf, wegen dem anderen. Aber bei den anderen Fragen, glaube ich, wird es dann sehr schnell existenziell und da muss man für kämpfen, für diese Rechte. Es geht auch fest ins Thema von der Solidarität ein, oder? Ist jetzt einfach, weil ich stolz bin und das ist mein Recht und ich habe ein Recht auf das und darum haue ich dir jetzt eins rein oder was weiß ich. Oder ist es eben wie auch die Demut, wo dort, oder der Heilige Geist, der ein bisschen anklopft und sagt, schau, das ist jetzt einfach nicht nötig. Genau. Ich habe mir dort noch die Frage gestellt, wenn wir alle Leute auf ihre Rechte würden verzichten oder auf das, was sie finden, das steht mir jetzt zu, weil du mir Böses gemacht hast, habe ich dir Böses gemacht, ob du dann würdest sagen, wie der Statusgarten Eden, habe ich das genannt, ob das dann wie wieder so wie wir zurückführen zu dem, weil ja alle so gutmütig sind und alle verzichten auf ihre Rechte und du hast mir etwas Böses gemacht, aber ich mache dir das nicht zurück und das wird dann so wie so ein schöner Teufelskreis. Genau. Ja, ich glaube, der Kreislauf von Schönheit würde entstehen, wenn wir alle das so praktizieren würden, einer achtet den anderen höher als sich selbst. Dieses Prinzip, oder ich tue wirklich nur dem anderen das an, was ich auch möchte, was andere mir wieder antun. Das wäre ein Kreislauf vom Segen. Kommen wir damit in den Status vom Garten Eden? Das weiß ich nicht. Die Natur ist eineweg stöhnt und ächzt momentan und an manchen Punkten ist sie irreparabel kaputt und dem müssen wir uns trotzdem stellen. Also die Schöpfung leidet ja auch als solche schon. Und selbst wenn wir jetzt alle kein CO2 mehr ausstoßen, es wird nicht einfach von heute auf morgen oder in den nächsten 10 Jahren alles wieder besser und gesünder und schöner werden. Aber definitiv wird ein Kreislauf vom Segen in Gang gesetzt. Wenn wir sagen, hey, ich achte den anderen höher und ich möchte dir nichts antun, wo ich auch nicht möchte, dass mir das angetan wird. Das wird wirklich ein sehr schönes Klima bringen. Und wenn wir auf Jesus schauen, dann hat er ja aber trotzdem auch, ist mega eingestanden für Gerechtigkeit. Oder dass eben das Recht trotzdem Oberhand hat oder dass Leute nicht unterdrückt werden, die eigentlich nicht sollten unterdrückt werden. Also wird das dann wie auf der Strecke bleiben, deiner Meinung nach, wenn jetzt wir von dem Recht absehen, für uns selber einzustehen oder so, dass dann wie die Gerechtigkeit auf der Strecke bleibt. Christina hat über das auch noch geredet gehabt, dass sie eben gefunden hat, es wäre jetzt eigentlich gerecht, wenn sie sich dürfte zeigen. Da muss man dort wie von Gerechtigkeit absehen, einfach aus der Solidarität zu anderen. Ich weiß nicht, ob ich die Frage richtig verstanden habe. Ich glaube nicht, Gerechtigkeit bleibt auf der Strecke dabei, sondern wir sind zur Solidarität aufgerufen und wir sollen für Gerechtigkeit sorgen, einstehen. Aber immer, es ist in vielen Punkten ist ja ein Spannungsfeld. Wo verzichte ich auf was und wo kämpfe ich auch dafür? Wo muss ich für eintreten in einen Riss, damit Gerechtigkeit passiert? Wo muss ich Menschen konfrontieren und wo kann ich auch einen Schritt zurückgehen? Und ich glaube, das ist individuell manchmal unterschiedlich, aber dann denke ich, wenn es auf die gesellschaftliche Ebene kommt, müssen wir miteinander überlegen, okay, was ist jetzt wirklich, wo müssen wir für einstehen? Ich glaube, mit der Gerechtigkeit per se dann auf der Strecke bleibt, wenn ich die Frage richtig verstanden habe. So. Weiß nicht. Ja, doch, ich glaube schon, dass ich es richtig verstanden habe. Es ist auch ein guter Bogen. Eben, ich habe am Anfang gesagt, es ist eine kontroverse Serie von mir aus gesehen, sehr herausfordernd. Du hast heute Morgen bei deiner Predigt, jeder bekommt, was er verdient, hat er nicht gesagt, hast du ein bisschen einen versöhnenden Abschluss auch gehalten mit dem Bild, wo du gesagt hast, nein, wir bekommen nicht das, was wir verdienen. Wir sind alle, wir können nicht dem Standard heilig von Gott eigentlich standhalten, sondern wir können das, was wir wählen. Und Jesus gibt uns die Wahl, das ewige Leben, er gibt uns die Wahl, seine Liebe und also das anzunehmen. Willst du für die Serie oder auch eben für die, die heute Morgen vielleicht nicht da sind, einfach noch als Schlussstatement noch das ein bisschen ausbreiten? Ja, gern. Falls du jetzt heute Morgen nicht hier warst oder noch nicht gesehen hast, ich habe heute in Basel hier die Serie beendet, eben mit der Frage oder mit dem Aussage, jeder bekommt, was er verdient. Und das hat Jesus nicht gesagt. Und es wäre durchaus, und das habe ich heute Morgen auch formuliert, es wäre durchaus eine sehr schlechte Nachricht, wenn jeder bekommt, was er verdient. Und wenn ich am Ende von meinem Leben die Quittung für das bekomme, was ich alles gedacht habe, gesagt habe oder nicht gesagt habe, gemacht habe oder eben auch nicht gemacht habe, es wäre eine schlechte Nachricht, wenn jeder bekommt, was er verdient. Sondern jeder bekommt, was wir wählen. Und ich habe das festgemacht ja an dem Bild von der Kreuzigung von Jesus, wo zwei Männer neben ihm hingen und der eine die schlichte Bitte gesagt hat, denk an mich, wenn du deine Herrschaft antrittst. Und Jesus sagt, noch heute wirst du mit mir im Paradies sein. Und der Mann konnte sich nichts mehr verdienen, der konnte auch keine Taufe mehr machen, der konnte kein apostolisches Glaubensbekenntnis mehr aufsagen, der konnte auch sich nicht für die Gerechtigkeit mehr einsetzen. Der ist einfach, Herr, denk an mich. Gnade ist was Unverdientes. Und all die Sachen, wo wir in der Predigtserie auch gesagt haben, eben, look, es kommt schon darauf an, was du tust. Das ist eine Antwort auf das, was Jesus am Kreuz dann hinterher gesagt hat, nach dem Gespräch oder diesem Dialog. Es ist vollbracht. Es ist alles vollbracht worden von Jesus. Er hat alles gemacht, damit wir mit Menschen, mit ihm wieder zusammenkommen können. Alles, was danach kommt, ist eine Antwort auf die Liebe von Gott an uns. Und ich denke, die Reihenfolge müssen wir enorm in unserem Kopf halten. Am Anfang steht, dass Gott alles gemacht hat, dem können wir nichts hinzufügen. Keine einzige gute Tat wird dich in den Himmel bringen. Du kommst nicht in den Himmel, weil du es verdient hast oder weil du irgendwas dazu beigetragen hast, sondern einzig und allein, weil Gott den Himmel aufgeschlossen hast. Aber du wählst, ob du dahin willst. Und der andere Mann am Kreuz hat anders gewählt. Er hat gesagt, wenn du was kannst, Jesus, hilf dir und hilf uns. Und das ist die Wahl, wo Gott in seiner Liebe uns lässt und sagt, das Einzigartige im Christsein, der einer von uns wird und den Weg frei macht und in seiner Liebe uns sogar eine Wahlfreiheit lässt, ob wir darauf eingehen. Und das hat er gesagt. Jawohl, danke vielmals, Ralf. Du hast vorher, wo wir noch am Team zusammengestanden sind, hast du gesagt, du findest es geil, über so Sachen diskutieren, sich diesen Fragen zu stellen, und ich finde es fantastisch, wie du das machst. Ralf, gib mir doch mal einen Applaus, bitte. Und du hast ja gesagt, du findest es spannend, über die Sachen zu diskutieren. Dein Wunsch ist einfach zentral, dass unser Vertrauen zu Jesus in diesen Fragen, in diesen Antworten wächst. Wir werden nachher auch jetzt gerade in eine Zeit von Worship hineingehen. Wir singen den Song «Entscheid», wo wir uns entscheiden, Gott zu vertrauen. Kann ich dich noch bitten, einfach für uns noch zu beten und uns in die Worship-Zeit hineinzuleiten? Ja, mach ich gern. Hey, stehen wir doch alle auf und Jesus, ich danke dir, dass du das uns allen auch zurufst, auch jetzt hier heute Abend, dass vollbracht ist und dass die Tür aufsteht. Und ich danke dir, dass du uns den Heiligen Geist gegeben hast und wir fähig sind, wirklich so an deiner Stadt auf dieser Erde unterwegs zu sein, wirklich einen Unterschied zu machen. Und ich bitte dich, Vater im Himmel, dass du uns das tief in unser Herz hineinprägst. Dass wir die Hand ausstrecken können zu dir und in unserem Alltag wirklich mit dir unterwegs sein dürfen, dass du uns zugesagt hast, dass du alle Tage bei uns bist, an den guten wie auch an den schlechten. Und dass uns nichts und niemand von deiner Liebe scheiden wird. Und jetzt neu möchte ich mich auch wieder dazu entscheiden, zu sagen, ich möchte die Hand von dir ergreifen, möchte nicht loslassen und mit dir unterwegs sein.